bleibt immer gleich. Und somit grüezi zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, ich hab unten jetzt da eine Mission eingegeben. Die ist hier unten im Süden. Und zwar, wir besorgen heute die signierten Baseball-Sachen für den einen Typen da in Diamond City. Und ja, da werden wir uns jetzt einfach einmal hinbegeben. Wie du siehst, ich bin da bei der Oberland Station herunten. Ich weiß, da hinten sind die Aliens. Das interessiert mich jetzt aber nicht. Ich werd jetzt wieder mal ein bissel Level machen und Missionen. Einmal ein paar Missionen machen, damit wir später ein paar EP mehr kriegen. Genau. So, da. Entschuldigung. Ja, was soll ich da erzählen? Was willst du denn hören? Fangen wir mal so. Ich kann da nix erzählen, weil ich nix weiß. Was haben wir das? Eh richtig? Ja, raus ins Left Field, genau. Dieses Mal haben wir mit den Frontliner, die Waffe, die mir der Nuka empfohlen hat. Dann haben wir mit den Wächter des Aufsehers, das Geistgewehr und eine Waffe, die ich beim Looten gefunden hab. Ich war zwischenzeitig wieder mal unterwegs, hab ein bissel was gefarmt, hab ein bissel dort gemacht, hab ein bissel was da gemacht. Nix Weltbewegendes. Ein Level hab ich mitgenommen, das hab ich in den Schmied Stufe 2 investiert. Und wenn ich mich nicht irre, Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Ah, das ist das Signal. Das wär's. Also ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich spiel das Spiel jetzt schon so lang. Aber die Luken hab ich heut das erste Mal gesehen. Na gut. Ah, gehen wir wieder. Das war alles. Das war alles hier herinnen. Ja, aber normalerweise, was ich mich erinnere, hat ja das Signal da drinnen irgendwas mit Ghule auch noch zu tun. Oh. Ja. Habt ihr das gehört? Ja. Ja, die gehen wir jetzt nicht looten, wir gehen gleich weiter. Was war da unten? Das war der Tunnel. Die Messinglaterne nehmen wir mit. Dann müsste da unten irgendwo ein Wachbot, glaub ich, sein, wenn ich mich recht entsinne. Waystation. Hä? Weißt, Fallout 4 hat ja so viele Orte zu bieten und an die wenigsten kann ich mich erinnern. Mentats, das braucht man. Na, geh weg, Ada. Danke. Ja. Das war sie mit ihrem Red-Leder-Outfit. Red Hirschleder-Outfit. Lesen sollt man auch können. Trick or Threat. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Okay, weiter geht's. In Richtung Süden. Hä? Da kommen wir ja außer dort, wo wir den Kellogg damals gejagt haben, ne? Und ich schätze mal, dass wir da gleich in Kürze auf einen Joghurtbären treffen werden. Ich schätze halt einmal. Nö. Wow. Ah, du verwarzter Fuffi warst das. Drecksau. Gut gemacht, Ma'am. Na ja. So, jetzt frag ich mich nur, wo der Legendäre is. Wart einmal, da is noch einer. Stechflügler, da war ein Legendärer, wo is der? Was is denn da herdruckt? Na. Nö. Nö, nö, nö. Der hat Dusch gemacht und weg war er. Vielleicht liegt er da hinten irgendwo. Man weiß es nicht genau. Super. Jetzt haben wir da einen Legendären, aber der is weg. Keine Ahnung, wo der hin is. Ah, da vielleicht. Na ja, weißt was, können wir später verkaufen. So, dann runter da mit uns. Da is die Brücke, da sind ja, glaub ich, Raider oben, gell? Ja. Ich glaub es zumindest. Ich glaub es zumindest. Süß. Wissen Sie, wohin Sie sind? Der Feind ist hier drüben. Sie sind fort. Das war hoffentlich der letzte. Ah. Ja, wauzi. Komm her da. Schnappen Sie sie, Ma'am. Ziel ausgeschaltet. Brauch ich net, Ada, das machst du schön. Das machst du schön. Das passt schon. Pam, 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 para, pam, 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 para, pam, para, pam, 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 para, pam, para, pam, pam, pam. Pam, para, pam, para, pam, pam, pam. Dieser Bereich scheint eine beruhigende Wirkung auf Sie zu haben, Ma'am. Nö. Das is momentan nur Nebenmissionen abklappern. Die Vergangenheit sorgt immer wieder für interessante Funde. Richtig. Buffout. Ja. So lang will ich die Waffen aber net nehmen, weil für die is es a schwer Muni finden. Ich weiß net, wie viele Stunden, dass ich die Waffen beiseiten gerammt gehabt hab, nur dass ich für die Waffen a Muni find. Da is was. Ja, brauchen wir net. Gusch. Wart mal ganz kurz. Aber ich glaub, für en Wächter hab ich a nimmer so viel Muni. 168. Nehmen wir dabei dich. Ausgezeichnet. Ich nutze diese Gelegenheit, um meine Partikelfilter zu reinigen. Ja, tu das. Filter deine Partikel. Ich habe etwas entdeckt. Dann stehst du nicht im Zeitungsartikel. Na schön. Auch durch diesen Mirelurk kannst du durchschauen. Ah ja, auch schön. Kurzer Blick. Immer wieder ein bissel auf die Uhr schauen, weil die letzte Aufnahme, die hat fast eine, dreiviertel Stund gedauert. Oh. So. Für normal schlendriant ja da immer wieder a legendärer Mirelurk umetum. Wo is der? Wird schon kommen. So, da. Perfekt. Kehre zu Moe zurück, genau. Wart einmal, ich hab was übersehen. Da liegt irgendwo ein Büchlein oder ein Heftchen da. Verdammt noch mal, ja. Dankeschön. Siehst, die ganzen Hefte, die hab ich auch noch net eingekramt. Naja. Da war ja grad noch ein Hund. Wo is der? Da. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Wir waren mal nicht alleine. Allerdings, wart einmal. Ich hab eine Idee. Wir reisen gleich weiter da in Richtung Süden und holen gleich das nächste Eddie Winter Holoband, wenn ich mich recht entsinnen würden dürfte. Was können wir denn für Waffen nehmen? Nehmen wir die da. Okay. Ja, genau. Die Waffen nehmen wir. So. So. Genau, da müsste das nächste Eddie Winter Holoband sein. Oh. Eröffne das Feuer. Jo. Wow. Jünger, rechtes Bein mit Stacheln. Cool, das richten wir uns her. Na komm. Sehr gut. Ah, die haben sich gerade Jause gegönnt. Hm? Hat sicher lecker geschmeckt. Hä? Der eine Blutkäfer ist von da hinten gekommen, aber wo sind die anderen zwei? Beziehungsweise wo sind die ganzen Kronkorken? Hä? Ada. Du unverwüstliche geile Nudel, wo bist du denn? Oder wo sind sie denn? Wo hast du das denn? Das ist schon wieder eingestraft, ha? Eingesteckt, du. Da sind sie. Ja, also die Kronkorken finden. Oh oh. Bringen wir es zu Ende. Oh, Glück gehabt. Allerdings, wo sind die Kronkorken? Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe sie verloren. Verschwunden, aber nicht vergessen. Das war der letzte von ihnen. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Die kannst du allein arbeiten lassen. Man jetzt noch wissen, wie viel Schaden machst denn du? Feindliches Ziel an. Das wäre das. Ach, die Frau ist ja, na, Weltklasse. Der Roboter. Pier der Küstenwache. So, was Neues mit. Hä? Schon wieder. Ach so. Gut. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Na, das schaut nur so aus, Ada. Da brauchst du keine Sorgen machen. So. Jetzt haben wir uns wieder ein bissel erleichtert. Weiter geht's. Dieser. Ah, da muss ich jetzt grad aufpassen. Da liegt irgendwas im Faulen verborgen, hinterducks. Ja. Die drei Kanaster nehmen wir mit, genau. So, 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 so. Den haben wir gesagt, verkaufen wir. Was hat der jetzt? Der wirft 10 %. Wirft 10 % des Nahkampfschadens zurück auf den Angreifer. Am rechten Bein ist der. Warte mal kurz, was haben denn wir grad am rechten Beinchen? Inventar, Kleidung. Ja, wir haben gar nix am rechten Bein. Wir haben nicht mal was am linken. Ja, fesch. Fesches Ding. Aber warte mal, wie ist denn das gegangen? Genau, V. So. Da machen wir auf. Zack, zack. Da ist das Holoband. Wie schön. Nachricht an Claire Posinski. Es ist an der Zeit, über einen Urlaub nachzudenken. Wie klingen 6 Wochen in Irland? Dublin, Galway Bay, Waterford. Vielleicht eine Woche in der kleinen Herberge in Kilkenny. Und keine Sorge, wir müssen meinen Cousin Steven nicht mitnehmen. Soll er doch allein aus dem Land flüchten. Ich hab ihm gesagt, er soll den Bullen bedrohen, nicht mit einer Schrotflinte den Kopf wegblasen. Von mir aus kann er in der verlassenen Fischerei am Union Wharf verrotten. Liebe dich. Eddie Winter. Ende der Aufnahme. Ja, und verliebt war er auch. Naja. Man mag es ihm ja kaum anhaben, dass er grad noch ein bissel Empathie für Liebe auch gehabt hat. So. Aber warte mal, ist da nicht auch so ein Terminal, wo man vielleicht oben? Weil da ist nix mehr. Gut gearbeitet, Ada. Da müssen wir da rauf, okay. Ich hoff, dass da oben jetzt noch ein Terminal ist. Ja. Na komm, jetzt kann sie da widder net uffigeh. Die kleine Schweinshaxe. Kurzer Augenblick. Nase juckt. Danke, Spiel. Geschafft. Was hammer da? Ich glaab, mir san da so weit fertig. Ah, na. Oh. Na hörst, schau da des an. Whisky. Spiel. Ja, mei Maus-Dings, mei Mausradl spinnt schon a bissl. Dabei is die Maus net emal e Dreivierteljahr alt. Naja. So. Was machen wir als Nächstes? Was machen wir als Nächstes? Jetzt müssen wir mal schauen ins Logbuch. Ins Logbuch der Enterprise. Daten. Städtisches Wissen. Investigate the Bunker. Martys Holoband. Ah, look for the stash of chems in the Zephyr Ridge Lager. Keine Ahnung. Wo is das? Aha. Nö, das is mir jetzt doch zu weit weg. Ada, du machst mir jetzt da an Gfallen. Wo bist denn, Scheißi? Hey! Ja, Ma'am. Wo bist du denn, Scheißi? Da. Okay. Dass ma die Rüstungen net aufwerten kann. Egal. Soll mi jetzt net weiter jucken und stören. Und an dem will ich mich sicher jetzt net aufhängen. Weißt was, die Mods swingen aa. Lalalala. Ja, perfekt. Ich hätte auf was Bock. Ich hätte auf was Bock. Boing. Ich weiß auf was. Eigentlich war das, was ich jetzt vorhab, ganz, ganz, ganz zum Schluss gedacht. Allerdings hat das Ganze einen gravierenden Vorteil, da ich meinen Charakter oder unseren Charakter da, diese Sumpfnudel da, die hat ja sowieso schon a bissl an Poscher. Ich möcht den Poscher noch a bissl weiter ausbreiten in ihrem Köpfle und wir werden nun uns eine Power-Rüstung holen. BZW, wie viel, wart einmal, wo is denn das ersichtlich? Wo is denn das ersichtlich, wie viel Punkte das ich noch brauch fürs nächste Level? Naja, a bissl was. Es is schwierig, schwierig. Wurscht. Ab zurück in eine von uns, Kenny. Zurück in eine Siedlung. Dort rammer en Charakter schnell aus, gut, viel is eh net zum Ausrammen. Und dann werden wir was machen. Ich hol noch e Power-Rüstung. Ich hol e Power-Rüstung und dann sehen wir uns. Genau da. Bis nachher oder bis gleich oder bis zum nächsten Mal. Je nachdem, wie ich schneid. Baba dabei. Grüß dich zurück zu Fallout 4. Hier sind wir mit unserem Teekessel-Strapshalter-Dirndl zurück in der Red Rocket. Und wir werden heute uns einen neuen Begleiter aussuchen. Genau, ich habe da schon etwas im Kopf. Nur müssen wir bezüglich des neuen Begleiters müssen wir noch etwas erledigen. Genau. Na? Jetzt da. Wir müssen hier rauf, wir müssen da was mitnehmen. Ich habe ja irgendwann einmal gesagt, meine Let's Plays möchte ich in Zukunft so gestalten, dass sie etwaig etwas abgedrehter sind, gell? Wir nehmen für den... Das Commonwealth ist so groß. Wohin sollen wir als Nächstes gehen? Du, Ada, wirst jetzt einmal nix mehr machen. Sag einmal, ich hab jetzt schon so lang nimmer Fallout 4 gespielt, dass ich eigentlich gar nix mehr weiß. Der nächste Begleiter, der wird so dämlich ausschauen, dass er vor lauter Dämlichkeit ausschaut wie ein Dämlack. Was kriegt er denn? Rudel-Hirschhelm, den kriegt er. Das kriegt er. Ah, wart einmal. Da hätt er sogar ein bissel an Schutz. Sehr gut. Haben wir schon. Also die Ausrüstung für den neuen Begleiter haben wir schon. Ja, genau. Allerdings, unser neuer Begleiter braucht auch eine dementsprechende Waffe. Die kriegt er. Haben wir irgendwo, weißt du was? Den kriegt er. So. Achso, ich hab generell sehr leise geschalten jetzt momentan. Na, is wurscht. Ich verbleib da auf der Lautstärke. So. Wo ist der nächste Begleiter? Wo ist denn dieses abrasierte Sackhaar? Hearst, sag einmal, Mädel, hast du da irgendwo dieses arbeitsfaule Luder gesehen? Namens Preston? Na, du hast das wahrscheinlich auch nicht gesehen, so blöd wie du schaust. Da ja Fallout 4 ein Dating-Stimulator ist, müssen wir noch weiter rumvögeln. Wir haben ja 16 Begleiter. Da ist er, die Pfeifen. Sag, komm her, du Geilmosen, du. Kann ich was für dich tun? Komm mit mir. Ich brauche deine Hilfe. Alles klar. Die Ada geht in die Burg. Hey! Ich bin ganz Ohr. Ja, du wirst gleich ganz Ohr sein. Das kann ich dir jetzt auch versprechen. Du Socken. Boah, bist du deppert, Alter. Der muskelbehaarte, der muskelige Hirsch. Das ist geil. Ja. Aus. quest for adventure and